Der da unten. Scheißdreck, wie machen wir denn das? Wenn wir laufen, sind wir tot. Wenn wir nicht laufen, können wir nicht vorwärts. Ja, ich glaub, da werden wir jetzt gleich versagen. Da sind ein paar Wespen. Ja, es wär halt mal nicht schlecht, wenn einmal ein Speicherpunkt kommen tät. Das ist immer ein bissel schlecht gelegt mit den Speicherpunkten. So, jetzt muss ich nur schauen, wo die sind. Sind die da drüben? So, da können wir uns zumindest mal verstecken. Einer weniger. Aber es waren ja zwei. Und irgendeiner hat uns schon wieder gesehen. Nur ich weiß nicht, wer. Wahrscheinlich wird uns der jetzt gleich einen Kopfschuss verpassen. Wir müssen da um. Irgendeiner sieht uns, der beschießt uns ununterbrochen. Wahrscheinlich ist es eine dumme Idee, da mitzurennen. Aber wir leben noch. Da war der Speicherpunkt. Ganz gut. Radar sagt da um. Dann rennen wir da um. Kriegers Anlage müsste in Ihrer Nähe sein. Ich habe gerade angelegt und bin auf dem Weg zu Ihnen. Wir sehen uns dort, Doyle. Darauf können Sie wetten. Sniper und ein Medikit, das ist super. Etwas mehr Muni haben wir nicht. So, jetzt pass auf. Oh, da haben wir einige Herren. Besser gesagt, sehr viele Herren. Jetzt, wenn wir schießen, dann wissen sie gleich mal, wo wir sind. Ich frag mich grad, wie kommen wir denn da um? Ich glaub, bergauf springen ist nicht so gut. Ja, jetzt haben sie uns schon wieder entdeckt, die. Schon wieder mit Raketenwerfern. Also mittlerweile hab ich da richtig Nosen voll mit den Raketenwerfer. So, können wir denn noch drei ausschalten? Drei Kugeln haben wir noch. Daneben gegangen. Okay, dann hauen wir mal das weg. Halt, da rundum. Nehmen wir die wieder mit. So, und jetzt müssen wir irgendwie da runterkommen. Und da unten is der Typ, der uns die ganze Zeit beschießt. Kontakt verloren. Kontakt verloren. Moment, den stell ich gleich wieder her. Hä? Also ich hör en Hubschrauber, aber seh koan. Soll mer aber ganz recht sei. Vor uns, oh oh, muss einer sei. Die kemmen jetzt aber net laafe. Was treiben denn die da? So, als nächstes, wenn der weg is, flitzen wir da oben zu dem Baam. Und hoffen wir, dass das gut geht. Nimm das! Bursche. Der scheiß Raketenwerfer. Wo sind denn die mit dem Jeep? Den müssen wir jetzt ausschalten, wenn er kommt. Sonst macht uns der Probleme. War vielleicht nicht die beste Idee. Und ist weg jetzt. Was ist denn hier los? Droppen die vielleicht wieder irgendwelche Westen? Also da keine Westen. Medikits? Scheinbar nicht. War dazu schee gewen. So, Muni. So, und jetzt kann man mit dem Jeep. Kann man doch nicht, weil er schon beschädigt ist. Das halt nicht lang. Das heißt, wir machen uns zu Fuß auf den Weg. Das ist die Frage, nehmen wir einen Raketenwerfer mit? Dafür werfen wir einfach mal die weg. Vier Raketen. Passt. So. Dann schleichen wir uns einmal da um, ey. Und es muss vor uns irgendeiner sein. Also ganz in der Nähe. Und ich hoff, wir sehen den als Erstes. Ansonsten wird uns jetzt gleich kalt machen. Da ist MG-Stellung. Haben wir Granaten? Gar keine. Sie wissen zumindest, dass wir da sind. Und der ist immer noch in der Nähe. Der Schütze ist weg. Un ich seh nix mehr. Der is aa weg. Do drüben is immer noch einer. Sollen mer's wagen, dass mer vielleicht durchrennen? Geht's net unten rein, ne? Do hinten is er. Do unten geht's wahrscheinlich rein, ne? Im letzten Eck hat er sich versteckt. Schnappt ihn! So, und da haben wir ein Munitionslager. Für dich hat der Spaß jetzt ein Ende. Okay, volle Energie wieder. So, wir müssen zum Vulkanlabor. Es is do oben. Da is allerdings aa der eine oder andere Gegner noch. Wir könnten nafifahren. Aber dann wissen se ja gleich, wo mer alle sind. Das wollen mer ja aa net. Am besten in Deckung bleiben. Denn direkt vor uns is wieder einer. Was? Healing. So. Da herum wird wahrscheinlich keiner mehr sein, weil die alle abgehaut sind. Und das dürfte das Vulkanlabor sein. Da war noch Überbleibsel. Okay, dann gehen wir mal rein.